24. Dezember 25. Dezember Der Wirt Haushalte Ich sag dir's zu jeder Zeit, die Tafel soll gleich sein bereit. Haushalte Ja, ja, mein Herr, es ist ganz recht. Sie sind mein Herr und ich der Knecht. Wir haben beide Geld und Gut und tragen beide einen Bortenhut. Es klopft. Der Haushalter sagt seinem Herrn etwas ins Ohr. Wie ich von meinem Haushalter vernommen, so sollen Kaiser und König reinkommen. So will ich lassen die Tafel bereiten, weil es geschieht zu späten Zeiten. Der heilige Josef Im Pelz, einen Stock in der Hand, singt. Ein schönen guten Abend, geb euch Gott. Ich komm herein ganz abends sput. Ganz abends sput beim Abendschein. Ich komme mit Maria und dem Kindelein. Ich wollte euch ganz demütig bitten, weil meine Glieder vor Kälte zittern und draußen geht ein rauer Wind. Ich wollte bitten, dass ihr mich lasset eintreten mit Maria und dem Kind. Na, warte, Alter, ich werde erst zu meinem Herrn gehen. Zum Wirt. Herr, hier ist ein alter Mann. Der will von uns eine Nachtherberghahn. Wie ich aber an ihm sehen kann, ist er ganz ein schlechter Mann. Was? Das wären Possen. Bleibt ihr draußen auf der Gossen. Große Herren und Kavalier, solche Herren kehren ein bei mir. Denn bei uns gibt's gut Wein und Bier. Ach, mein liebster Herr und Freund. Ich wollte bitten, sie wollten mir's nicht übel deuten, meine Bitte nicht versagen und mein Gewehr nicht abschlagen. Um eine Nachtherberge will ich bitten, weil meine Glieder tun vor Kälte zittern. Und draußen geht ein rauer Wind. Ich wollte bitten, dass sie mich lassen eintreten mit Maria und dem Kind. Maria tritt auf. In blauem, altmodischem Kleide. Weißer Schürze und Haube. Mit herabhängendem Schleier. Sie trägt eine Holz- oder Wachspuppe. Josef zu Maria. Ach, liebste Maria, tritt herein. Keine Herberg kann ich nicht bringen ein. Weil draußen weht ein rauer Wind. So wollen wir doch einkehren mit dem lieben Kind. Maria singt. Einen schönen guten Abend, geb euch Gott. Ich komm herein ganz abends Sport. Ganz abends Sport beim Abendschein. Und ich trag das neugeborene Kindelein. Josef, liebster Josef mein, hilf uns wiegen das kleine Kindelein. Josef nimmt das Kind und legt es in eine Wiege. Wie soll ich denn das Kindlein wiege? Kann kaum mehr in krumme Buckel biege. Drutt drei, hei hei, liebs Kindlein, schlafok ei. Alle singen. Lasst uns das Kindlein wiegen, das Herz zum Krippelein wiegen. Lasst uns den Geist erfreuen, das Kindlein benne dein. O Jesulein süß, o Jesulein süß. Lasst uns dem Kindlein neigen, ihm lieb und Dienst erweisen. Lasst uns doch jubilieren und geistlich triumphieren. O Jesulein süß, o Jesulein süß. Lasst uns dem Kindlein singen, ihm unser Opfer bringen. Ihm alle Ehre erweisen, mit Loben und mit Bebreisen. O Jesulein süß, o Jesulein süß. Lasst uns sein Händel und Füße, sein feuriges Herzlein grüßen und ihn demütiglich ehren als unseren Gott und Herrn. O Jesulein süß, o Jesulein süß. Lasst uns das Stimm erschallen, es wird dem Kindlein gefallen. Lasst ihn mein Freundlein machen, das Kindlein wird eins lachen. O Jesulein süß, o Jesulein süß. Maria singt. Josef, liebster Josef mein, wo werden wir hinterkehren ein? Haha, ha-ha-hein, kehren ein. Jungfrau, liebste Jungfrau mein, ich weiß, ein altes Stallelein. Das wird wohl unser Herberg sein. Haha, ha-ha-hein, Herberg sein. Josef, liebster Josef mein, das wird des Kindleins Wiegelein sein. Haha, ha-ha-hein, Wiegelein sein. Jungfrau, liebste Jungfrau mein, ich weiß, ein altes Krippelein. Das wird des Kindleins Wiegelein sein. Haha, ha-ha-hein, Wiegelein sein. Josef, liebster Josef mein, das wird des Kindleins Windlein sein. Haha, ha-ha-hein, Windlein sein. Jungfrau, liebste Jungfrau mein, ich weiß, ein altes Hemdelein. Das wird des Kindleins Windlein sein. Haha, ha-ha-hein, Windlein sein. Josef, liebster Josef mein, wo werden wir hinterkehren ein? Haha, ha-ha-hein, kehren ein. Jungfrau, liebste Jungfrau mein, im Himmel werden wir kehren ein. Haha, ha-ha-hein, kehren ein. Josef, liebster Josef mein, der Engel wird unser Begleiter sein. Haha, ha-ha-hein, Begleiter sein. Die Hirten liegen auf der Erde und schlafen. Die Engel singen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ihr Hirten steht auf und schlafet nicht. Hört ihr nicht die Engel singen, wie sie in den Lüften schwingen. Sie singen immer Gloria, Gloria in excelsis Deo. Erster Hirt. Bruder Stefan, hirst du nicht, was der Engel sohrte? Steffen. Was sollt er denn? Er sohrte, es wär ein Kind geboren. Hä? Kind da froren? Hm, du ale Esel. Kind geboren. Hm, der Engel sohrte. Was? Du hast der Strumpf verloren? Ich schläg mich auf die Seite. Ich schuck a bissl nei. Do sorg ich zwe oale Leute. A herzlich Kind dabei. Ich duchte bei m'n Sinna. Do s Kindla stint ma oa. Wann ich do s Kind ga winna, ich wog der Lammla doa. Die Hirten pochen während des Gesanges mit ihren Stöcken, die mit Glöckchen und Main geziert sind, auf die Erde. Juh, ich gläb desch. Ich geb a a zwei. Dritter. Oh, ich geb a dreie. Nu, Bruder Stefan, was meinst du denn? Ma mächt da dem Kindla ans Ditter. Uuh, du dummer Socker. Ma warn doch nit do s Kind ga der Schrocker. Ma warn wohl e singa. Na, stim oa, ola, na. Steffen singt. Wie ich bei m'n schoa verwocht und mir der Engel die Botschaft bracht. Ho, ha, ho, do war ich so froh. Bruder Stefan, ma mächt da wohl dem Kindla was schenka. Nu, do gyn ma wohl hin? Geh du ock ersta. Nu, guck ock. Die Hirten treten näher. Sie haben umgekehrte Pelze an, Pelzmützen auf und stricke als Gürtel um den Leib gebunden. Der erste trägt ein Lämmlein, der zweite einen Korb mit Apfelspalten, der dritte einen Haushahn. Holla, holla, wär ich bald seit direr Neigerfäller. Einen schönen guten Abend geb euch gott. Die Gabe ist klein. Ich wollt dich bitten, wenn du willst mit mir zufrieden sein. Kleines Kindla, du, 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 du leist ja auf am Wischler Stroh, Stroh, Stroh. Weil ich hoa dich geducht, hoa ich dir auch was mitgebracht. Da hoa ich noch ein paar Späler vom jässere Gewinder erholla. Die Liebe ist groß, die Gabe ist klein. Ich wollte dich bitten, wenn du willst mit mir zufrieden sein. Kleines Kindla, du, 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 du leist ja auf am Wischler Stroh, Stroh, Stroh. Weil ich hoa dich geducht, hoa ich dir auch was mitgebracht. Da hoa ich nur an Haushorn, da frie und späte krieren kann. Die Liebe ist groß, die Gabe ist klein. Ich wollte dich bitten, wenn du willst mit mir zufrieden sein. Alle singen Laufet ihr Hirten, lauft alle zugleich. Nehme Schalmein und Pfeifen mit euch. Lauft alle zum Malen mit Freude im Schall. Auf Edelheim zum Kindlein im Stall. Wir gehen auf einen glühenden Plan und wünschen euch alle eine schöne gute Nacht. Forthin, forthin steht unser Sinn. Wir müssen ja heute noch weiter marschieren. Der Weg, der ist uns auf Rosen gebaut. Wir wollen uns gehen nach dem Himmel und schauen. Gelobt sei Jesus Christus. Alle ab, bis auf den Wirt. Ach Gott, was hab ich mir gedacht, dass ich bei später finsterer Nacht die Leute habe nausgejagt. Hätte ich mir das gebildet ein, dass Jesus, Maria und Josef sollten sein, hätte ich sie lassen kehren ein. Jetzt und empfinde ich großen Schmerz, den trag ich unter meinem Herz. Nun will ich laufen, was ich kann und will auch meine Mühe nicht sparen. Ich will schauen, wenn ich sie könnt treffen, an. Adieu. Ab Ende von Krippenspiel aus der Grafschaft Glatz und die Jungen der Grafschaft Glatz